So, noch den Bossfight. Sind wir jetzt anscheinend direkt in der Hölle gelandet. To escape their prison and drive mankind into darkness. Und wir haben alle unsere Waffen verloren. Fears will soon be realized as your soul burns in hell. There's nowhere to run. Mit dem Teleporter wird das auch nichts mehr. And you will never find the thing you seek. Oh, geht los. Ich glaub, da erwarten uns jetzt noch schlimmere Sachen. Oh, net mal Taschenlampen haben wir mehr. Oh, leck. Und wir haben kein bissere Waffen. Ich glaub, mit der Kettensäge wird es schwer. Es wird zunehmend kranker. Da haben wir die Railgun. Oh, die sparen wir uns noch. Oh, die Dinger. Das hat mit Vorsicht zu genießen. Haben wir schon ein paar Mal festgestellt. Waren wir da schon? Ja. den uns jetzt terrorisieren. Auf dem Weg da oben. Wir brauchen dringend Munition. Allerdringendst. Oh, leck. Wo ist die Railgun? Die Freaks da noch. Schnelles Medikit. Oh, die geliebte Plasmagun. Death will not be your end. Your soul will burn in hell forever. Aber net mit viel Munition. Was ist denn das? So muss das sein. Das ist aber nimmer. Oh, was ist los? En Haufe Munition. Unsern Raketenwerfer kriegen ma widder. Aber ko Taschenlampen. So, un jetzt? Vielleicht emol do ummi. Oh, do is noch einer. Den kenne ma aber eigentlich stehe lassen. So, was erwartet uns do drin?